Servus, grüß di und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Frühling mit dem guten Manu. Hi! Hallo! Hallo! Ich bin auch da! Nee, wa? Wa? So, mei Jung. Geh mer rin. Genau. Oder dann einfach Audis dabei. Mir san mal wieder im Frühling, mir fahre mal querfeldein mit Retro-Rallye-Autos P700. Das war Audis. Und irgendwie war's mir klar, dass du en Subaru nimmst. Jo, mir aa. Also, naja. Und ich fahr natürlich en Audi, weil der macht der Gaudi. En Audi. Der Audi, mein Jung. Mein Großvater hat schon en Audi gehabt, darum hab ich auch en Audi. Hallo, was macht denn die KI? Der hat die voll weggeflext. Was ist denn mit dem verkehrt? Das ist Das ist ja ein Mörder. Betrug! Betrug! Okay. Skibogen! Skibogen. Da würd mer mal den Walter von der Regierung anrufen, wa? Na, lieber nicht. Hör mer auf mit der Regierung. Oh je. Oh. Abfahrt. Fährst du quer, siehst du deutlich mehr. Wo bist denn du? Ah, da bist du. Ich hab en Spiegel verloren. Ja, kauf dir en neie. Okay. Oi, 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 oh, leck, oh, leck. Bist du wieder quer gesprungen? Na. Ah, nee, damit machst du keine Freunde, ne? Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Ja, für Sprünge bin ich nicht so gemacht. Also, das Auto nicht so gemacht. Ja, der mei geht schon. Also, ich geh wieder durchs Tunnel. Ich geh nicht durchs Tunnel, fahr außen rum. Ich nicht. Ich schon, ich schon, ich schon. Hast aber recht gehabt. War eine gute Idee, dass du nicht durch den Tunnel durch bist. Dass du durch den Tunnel durch bist. Wo kommt der denn? Ui! Ah, ich geh jetzt. Da, halt, Maral, hi. Servus, grüß dich. Ui, hossa, hoppa, hoi. Du kannst ja gar nicht mehr aus, was du hier Vierte. Geht's dir gut? Oh Gott. Ah, da war ein kleines Hüpserli. Oh, leck. Oh, na, das kleine Hüpserli hab ich auch mitgenommen. Oh, das hätt mich fast das Gnack gebrochen. Das hat mir das Gnack gebrochen. Gott sei Dank ist meine Konkurrenz so scheiße. Gut, dass ich nicht damit gemacht bin. Hallo, Gang runterschalten, da kommt nix. Da kommt nix. Wow, das. Ah. Die Charaktere, die sind schon brutal. Die lassen den bis zum Begrenzer drin, dass die schalten. Das kann doch nicht gut fürs Getriebe sein. Nein, eben nicht. Ich hab bei 4000 Umdrehungen herunter und der schalt nicht runter. Ja, ich mein, man muss ja nicht immer gleich schalten, wenn man da so. Man kann auch ein bissel Benzin sparen, indem man den ein bissel. Hallo, KI, wo kommst du her? Hoppa, hoi, Jossa. Der Olsen hat mich überholt, ne? Hoppa, hey, hoppa. Oh Gott, krieg ich den noch? Den krieg ich noch, den krieg ich noch. Zieh, Junge, zieh! Es geht noch! Oh, was bin ich, was bin ich, was bin ich, was bin ich, was bin ich? Ah! Das geht mir voll auf den Sack. Niemals! Stark! Okay, Vierter. Manu, lebst du noch? Ja, ich hab's überlebt. Es war grad so ruhig, das war verdächtig. Das war grad so die Entspannungsphase. Ah, ich versteh dich. Alles gut. Also irgendwie gefühlt wie von Aufnahme zu Aufnahme lauter. Also, ja. Na, Manuel. Manuel, nein. Nachbarn werden bald daherkommen. Das pegeln wir jetzt dann alles runter. Ah, was muss denn, wenn meine Freundin dann schimpft, wenn ich wieder umgehe und sie möchte schlafen? Ihr Problem. Es war auch das. Warum legt sie denn sich hin, wenn ich aufnehme? Na, das ist ja direkt der Holocaust. Ja. Hey. Merkst du, du nimmst mit? Das war auch das. Na, freilich. Freilich. Ist ja so langweilig. Okay. Nein, ist eigentlich nicht, aber naja. Jetzt fahren wir uns mal in Ruhe. Kann ich verstehen. Oh, ich nicht. Bin froh, wenn ich vom Computer gehe. Der Lulliboss. Der Lulliboss ist vor mir. Lulliboss 24D. Ja, aber ein bisschen Probleme. Hallo? Zurücksetzen? Warum? Okay. Oh, nix. Oh, leck. Oh, leck. Oh, das wird auch nix. Jojo, ich hab nur eine alternative Route berechnet. Ah. Hat sich aber dann rausgestellt, dass nix war. Also, ich hab dann wieder die alte genommen. Ah, es ist geschmeidig. Ich hab mich einmal ein wenig auf die Seiten gelegt, weil ich automüde im Auto bis einschlafen kannst. Ein wenig müde. Ah, aha, ja. Ja, ist ja schon das dritte Rennen, da kann man schon mal müde sein. Das zweite ist eh bei. Jetzt, also im Kindergarten gehen wir vielleicht dann auch nochmal. Ja, eins, zwei, drei Zahlen lernen wir nochmal. Ja, jetzt wirklich, warte, das war das dritte. Ja, das ist das dritte. Nein, bei Nummer zwei. Ja, mit lauter Blödsinn, ich kenn mich nimmer aus. Mit lauter Blödsinn, ich kenn mich nimmer aus. Tja. Jetzt wisst's, was in meinem Kopf vorgeht. Jetzt wisst's, wie's in der Arbeit läuft. Oh. Mit lauter Blödsinn kennen wir uns nimmer aus. Bestimmt nicht besser. Okay, weiter weg, das Wasser. Ah, Wasser mag der mei nicht so, der bremst hübsch im Wasser. Der ist zu tief dafür. Oh. Hey, Leute, den Audi, den vor mir, den musst du anschalten, das ist der Wahnsinn. Was ist denn schon wieder los? Ich bin da meilenweit voran. Ah, ich nicht. Fotznetz. Weißt, ich kann da noch Pirouetten zeigen im Dreck. Oh ja! Okay. Ja, das war's jetzt komplett. Oh, war das knapp. Das war's jetzt komplett. Jetzt hab ich's voll vergackelt. Das war jetzt knapp. Aber ich hab's geschafft. Ich bin rückwärts ins Ziel eingefahren. Wirklich rückwärts eingefahren. Mach das noch. Oh ja! Als Erster. Ja, noch zwei Plätze verloren, weil ich das da. Haben wir so gedacht. Nächster! Oh, was haben wir noch? Und dann haben wir, wo steht denn mein moderner Zettel? A800 moderne Muscle Car, da freue ich mich schon. Er ist sehr modern, er hat einen Zettel und einen Stift. Ja. Sehr fortschrittlich. Ist ungefähr so wie Digitalisierung in Deutschland. Ah. Das läuft ungefähr genauso. Dann brauchen die aber noch so eine Schiefertafel, wo ich es aufschreiben kann. Ja, okay. Ja, ja, stimmt. Hey, stell dir vor, wir müssen noch Rennen fahren. Hätte ich gar nicht gemeint. Ah, du. Ja, stell dir vor. Verzähl mehr von daheim. Ja, wird ein wenig schwierig. Daheim gibt's nicht so viel zum Verzählen. Ach so. Rennt die nicht so viel, oder was? Nein, das ist so, weil nicht so wirklich. Ach so. Meistens bin ich der, der wo nicht reden mag. Ich mag einfach ab und zu meine Ruhe. Oh, leck mich am Arsch, sorry. Was zur Hölle war das? Oh Gott. Ich hätt gemeint, ich kann in das Häusl nicht reinfahren und hab voll Steuer verrissen. Oh. Oh. Hallo! Jetzt geh ich auf die Heim. Cool. Oh wow, was war denn das jetzt? Also, das war jetzt schon ein wenig unter aller Sau, du. Unter aller Sau. Ich hab mich grad gar nicht mehr ausgekannt, was passiert. Also, ich hab einfach nur draht, vorwärts, rückwärts, Gas, Brems, Gas, Brems, rückwärts, vorwärts, links, rechts. Du hast mich so aus dem Konzept gebracht, dass ich an die Säule dran gefahren bin, ja. Ja, das ist ja gut. Ja, für die vielleicht. Ja, schau her, jetzt haben wir zumindest eine feine Wellenlänge, ich bin hinter dir. Ja, ich fahr schon wieder dumm in Richtung Schanzen. Das war aber das. Ich möcht mal über die Scheiß. Quer. Springst du quer, fliegst du mehr, oder wie? Muss mich so konzentrieren, Blut. Es is schon wieder der Luliboss 24 vor mir. Oh je. Der Luliboss? Der Luliboss 24D. 24D? Hat die eigene Website? Ja, die heißen doch bei so 24D. Also liebe Abonnenten, wir haben keine Website. Nö. VLX24D. VLX24. Ihr treuer Partner für, keine Ahnung, alles Mögliche. Faultiere. Ey, diesmal spring ich net Richtung Schanzen. Net? Ah. Manuel, Manuel, komm vor, du mir da rein. Na, weil vielleicht möcht ich noch Erster werden, wo's grad ziemlich einfach is. Obwohl da so e Säule mitgenommen hat. Oh, leck, oh, leck. Alles gut. Das tut man nicht. So. Okay, okay. Geh weiter. Yalla. Yalla, Machala. Los, Brudi. Brudi muss los. Aber Apache bleibt gleich, was? Okay. Kein Kommentar. Na! Oh! Komm, komm, komm. Ah, jetzt hab ich's net geschafft, rückwärts ins Ziel zu fahren. Nein, jetzt hab ich vergockelt. Hab ich ja wieder gewonnen. Ja, ich hab voll vergockelt. Ja, ich hab voll vergockelt. Ich bin noch Dritter geworden. Ja, möchtest du mehr? Ja, Dritter. Jetzt tun wir uns da nicht weg, Junge, is gut. Also, ich möcht jetzt nix sagen, vorher bist 12. geworden, du hast dich gefreut wie ein neues Schnitzel. Ah ja, wohl wahr, gell? Ja. Meisterschaftsgewinner. Schlammig schön abgeschlossen. Schlammig schön. So heißt es. Oh, da is aber gut da im Schlamm, mein Gott. Da kann ich mich direkt ein wenig einwurzeln wie Sau. Boah, das is ein Auto, das, oh, das möcht ich unbedingt fahren. Unbedingt. Der Nissan Pulsar. Oh, voll. Voll mal wieder. Also, unbedingt. Muss ich haben. So, mal gucken, was ich habe. Ich habe nix. Was hast du? Warte mal, stopp. Ich hab auch nix. Und damit vielen Dank fürs Zuschauen. Liken, hypen nicht vergessen, unterstützt uns ein bissel. Und ja, ansonsten sehen wir uns am Sonntag. Manuel, korrigier mich. Ja. Sonntag zu der letzten Folge von Forza im Frühling. Und bis dahin sage ich leise Scheiße und bis dann. Arrivederci, ciao. Tschüssikowski.